So, hier ist das Maskottchen von Top Icarus. Une ovation pour Turin, s'il vous plaît. Turin, qui nous vient du Brésil. Honnêtement, que les hippopotames volent mieux que les pierres-paul. Ça c'est pas mal, hein. Je veux te dire tout de suite, c'est pas mal. Hein. Bah, ça me va vraiment, ça me fait vraiment. Also hier sehen wir die Ausrüstung vom Weltrekordversuch von Shushu. Das Brett da am Boden, das ist die Abrollvorrichtung von der Folie. Sehr professionell gemacht. Und wenn man näher hingeht und drauf schaut, kann man ganz gut deutlich Shushu lesen. Wer ist Shushu? Shushu ist ein ganz Verrückter, den habe ich kennengelernt in Chile und der hatte die Idee, hier in Saint-Hilaire einen Weltrekordversuch zu wagen mit einem riesen Banner, das er von dieser Abrichtung abrollen will. Das Banner hat 400 Meter Länge und wir hoffen natürlich, dass Shushu nach dieser Aktion gesund und zufrieden den Tag verbringen kann und dass wir ihn nicht noch im Spital besuchen müssen. Bei ihm ist mir nie was passiert. Und wenn wir jetzt noch weitergehen, das ist sein Gurtzeug und da hat er ein ganz wichtiges Accessoire, das ist auf einmal den Text hier drauf, 400 Meter. Keine 100, keine 200, keine 300, genau, es sind 400 Meter. Und die Sicherheit habe ich auch gedacht. Die Sicherheit, das ist das Cutmesser. Wenn es nicht gut kommt, muss er durchschneiden, um sein Leben zu retten. Life-saving tool for the world record. Alles perfekt, alles gedacht. Alles perfekt und durchorganisiert. So, dann möchte ich noch einen Dank sagen an meine Helfer, ganz besonders an Edita, die für das Design meiner Abroll- und Klebevorrichtung zuständig war. Dann die Firmen, die mich unterstützt haben, das war einmal die Firma Oracover, dann natürlich an Galacom TV, an meinen Freund Win und ganz besonders für meine handgetretenen Wellen aus Holz von der Firma Treppenbau Weißensee. Und wenn ihr mich sehen wollt, dann guckt ihr unter youtube.de und nehmt den Shushu mit einem 13 hinten dran als Suchbegriff. Und da findet ihr mich. Der Anlauf vor dem Shushu-Start. Die ganze Kapelle ist rausgelaufen. On a 5 minutes avant qu'il ferme la fenêtre. Il y a les planeurs et les windshields qui arrivent. on y va alors. Alors je vais te laisser parler pour les dons d'organes. Celui qui brûle pour encourager les dons d'organes, seule limite. Alles beeilt sich. Alle sind ein bisschen nervös. On a là un exemple magnifique qui montre à tous les ornithologues que bien plus que de venir les embêter, nous sommes des partenaires. Nous avec cette forme. Et c'est là où on a un suspens. Donc c'était pas un bon plan. Il fallait que... Il y avait un défaut dans ta préparation. C'est dommage. Alex Pi, qui est maintenant un vieux pilote, a réalisé ça en 2 coups de cuillère à peau. C'est magnifique. Et c'est un super objet qui traduit bien un morceau de notre histoire. Ok. Yes. Very good. Perfect. Ok. Alors, Thomas Seltos, maintenant je vais vous raconter l'histoire. Il est parti pour un record du monde de traction de guirlande. Et il a prévu de dérouler pour vous 400 mètres. Et il a fait une demande préalable pour le livre des records. Et nous sommes actuellement, je vois passer les chiffres, à 240 mètres, 260, 280, 280.
90. Évidemment, la banderole a été attestée par un huissier. Et donc, regardez, 400 mètres de banderole. Et c'est maintenant Thomas Schultes. Il faut le dire. C'est parti pour Alex Pi. C'est parfait. Il est parti. Relève un peu les mains. Oh, c'est bien. Alors, il a du mal à l'équilibrer. Non, ça y est, c'est bon. Ouais, il s'installe. Ah, c'est magique. Magique. Et maintenant, ainsi s'achève pour cette première journée de la 36e Coupe Icare, le concours de déguisement. Vous êtes invités à venir sur la moquette. So, ich bin gebührend empfangen worden. Voilà, gros applaudissements. Der Weltrekord ist getan. Hier ist das übrige Material, es hat gehalten bis zum Schluss. Für 400 Meter haben wir geschafft. Tout à l'heure, on parlait de cette longue banderole qui était tirée derrière le parapente. Il s'agit simplement de la plus grande banderole. Hey, it's a video! It's a video, just let it run. Il me dit c'est un petit record personnel. C'est la plus grande banderole tractée derrière un parapente au monde. Elle faisait quand même 400 mètres de long. Tout à l'heure, voilà, il est super content, on peut l'applaudir bien fort parce que c'est vrai que ça paraît tout simple. On se dit oui, bah, c'est une banderole. Mais c'est vrai qu'il derrière il y a des phénomènes de traînée. Hein, comme je disais, ça dégrade aussi les performances du parapente. Et il faut prévoir que tout ça, ça rentre dans le terrain de décollage et le terrain d'atterrissage. Voilà, donc la plus grande banderole du monde, World Record Champion is here. And where did you come from? I come from Germany. Germany. Ich spreche auf Hochdeutsch, damit das ganz Europa versteht. Ja. Das hier ist der wilde Juju und der hat es tatsächlich fertiggebracht, heute den Weltrekord im Banner nach sich ziehen fliegen zu gewinnen. Der Rekord bisher war auf 280 Meter und mit 400 Meter hat er den deutlich übertroffen. War absolut super, wir hatten gute Kamerafrau dabei, ja. Hat alles Danke, geklappt. Danke vielmals, Vera. Und wir sind natürlich gespannt, das jetzt in der Presse, in der Tagesschau zu sehen, vom französischen Fernsehen und natürlich auch das Guinness-Buch. Ja. Wir sind ganz stolz, dass der verrückte Kerl, dass der Juju da das geschaffen hat, ohne dass seine Freundin dabei war. Und wir sind natürlich stolz, dass wir überhaupt ihm helfen dürften. Das ist Ja, klar. Ja, er hat mir zweimal so gemacht. Ja. Ich habe ist eine 5 Minuten Ehre für uns. lang. Das habe ist ich die da Ehre die für Rolle uns. gehalten. So, das ist übrig geblieben vom Weltrekordversuch. Der Rest ist alles aufgerollt. So, wir sind jetzt auf der Pressestelle vom Cup Icare. Mein Dolmetscher Walle hat mir alles wieder gemanagt, dass wir jetzt unsere Bilder bekommen, die offiziell hier gemacht wurden von unserem Weltrekord, von der freundlichen Dame.